Die Spanier sind bekannt für Stierkampf, Paella und Kombis. Ja, Kombis. Denn mit dem Seat Leon ST schiebt der spanische Spross des VW-Konzerns ein Fahrzeug auf den Markt, das durchaus dazu fähig ist, Spanien mit Ruhm zu bekleckern. Aus dem flotten Leon-Duo wird ein Trio. Erstmals bietet Seat den Leon neben dem Dreitürer und dem Fünftürer auch als Kombi an. Das Extra an Laderaum bringt ihm das Kürzel ST ein und eine ab der B-Säule geänderte Karosse. Basis für den spanischen Lastenschlepper ist der aktuelle Golf-Variant. Doch zugunsten einer gefälligeren Optik fasst das Leon-Heck 20 Liter weniger als das des Wolfsburger Strebers. In der Praxis werden einem die paar Liter nicht auffallen. Was einem aber sofort auffällt, ist, dass die ST-Variante des Leon definitiv der hübscheste Kombi im Konzern ist. Geschärfte Kanten und ein Design, das man Alpha wünschen würde, schmücken den großen Leon sehr. Eine umlegbare Heckbank und ein fast flacher Ladeboden machen selbst das Transportieren von Sperrigem zu einer einfachen Aufgabe. Das Cockpit ist dasselbe wie beim normalen Leon. Gute Materialien treffen auf saubere Verarbeitung und durchdachte Ergonomie. Vor allem im Innenraum spürt man den Einfluss des deutschen Mutterkonzerns besonders stark. Und zwar im positiven Sinn. Seat fühlt sich zwar anders an als VW oder Audi, aber in Sachen Qualität hat man Gott sei Dank auf die Konzernbrüder vertraut. Im Motorraum findet man ebenfalls Feines aus dem Konzernregal. Von 86 bis 184 PS hat man die freie Wahl. Der sparsamste der Motoren soll sich mit nur 3,8 Liter auf 100 Kilometer begnügen. Und da haben wir schon eines der Hauptprobleme des Seat Leon ST. Das Fahrwerk ist zu sportlich ausgelegt, als dass man den Wagen ernsthaft spritsparend durch die Kurven tragen möchte. Dieses Fahrgefühl lässt sich sogar noch verschärfen. Seat bietet erstmals auch ein adaptives Fahrwerk an, welches in Kombination mit einer sogenannten Progressivlenkung noch höhere Kurvengeschwindigkeiten ermöglicht. Diese Option steht allerdings nur bei den stärksten Motorvarianten zur Verfügung. Bei Seat wird gespart und zwar am Gewicht. Mit 1233 Kilogramm ist der Leon ST der leichteste Kombi seiner Klasse. Dieser Topwert kommt durch einen durchdachten Materialmix zustande. Auch wenn Seat vom VW-Konzern als günstige Einstiegsmarke positioniert wird, ist der Leon doch definitiv ein hochwertiges Designstück geworden, das sogar in der Lage ist, seinen Konzernbrüdern Probleme zu bereiten. Unser Fazit, der Leon ST ist der fahrende Beweis dafür, dass Spanier nicht nur Kampfstiere bezwingen und Paellas kochen. Im Kombis bauen sind sie nämlich auch schon ziemlich gut.